Guten Tag, liebe Zuschauer. Herzlich willkommen zu einer neuen Ausgabe von Eisenbahnromantik. Der Titel der heutigen Sendung lautet Rasende Züge, bimmelnde Bahnen. Und beginnen wollen wir mit dem TGV, dem Train à Grande Vitesse, dem französischen Schnellfahrzug, der seit dem 10. Juni, dem Fahrplanwechsel, die Städte Stuttgart, Paris verbindet. Und wir waren bei der Premierenfahrt mit dabei. Der Eiffelturm in Paris, fast schon zum Greifen nah. Zwischen Stuttgart und Paris macht das eine neue Bahnverbindung möglich. Meine Damen und Herren, die Premierenfahrt nach Paris, TGV 13036, Abfahrt um 8:37 Uhr, verkehrt vom Gleis 2. Der französische TGV pendelt künftig dreimal täglich zwischen Stuttgart und Paris. Journalisten gehören bei der Premierenfahrt zu den ersten Fahrgästen. Die Fahrzeit verkürzt sich von 6 Stunden auf 3 Stunden 39 Minuten. Der Flug dauert theoretisch 4, in der Praxis, wie uns heute einige Kollegen erzählt haben, die aus Paris kamen, 5 Stunden von Stadtmitte zu Stadtmitte. Also der Zug ist da, wo er eigentlich hingehört, nämlich von Zentrum zu Zentrum, unschlagbar und auch vom Preis her sehr attraktiv. 95 € kostet die einfache Fahrt von Zentrum zu Zentrum. Auch hier ist der Sprung über den Rhein mit der Bahn konkurrenzlos. Kleinere Kinderkrankheiten trüben die Stimmung bei der Premierenfahrt nur leicht. Auf einer Toilette kommt kein Wasser. Techniker versuchen, das Problem zu beheben. Verspätung 35 Minuten. 15 Jahre hat das Anpassen französischer und deutscher Technikstandards gedauert. Davon ist jetzt nichts mehr zu spüren. Für den Fahrgast ändert sich im TGV nicht viel. Zum Frühstück gibt es Croissants, aber einen Speisewagen wie im ICE gibt es nicht. Das Personal muss sich da schon eher umstellen. Was sich ändert, ist, dass wir jetzt Teamarbeit machen mit dem deutschen Kollegen. Er ist mal Zugchef, wenn er von Deutschland nach Paris fährt, und dann bin ich Zugchef von Paris nach Deutschland. Das ist was ganz Neues. Und das ist was Schönes in meiner Arbeit. Unterwegs bei Lorraine rast ein deutscher ICE 3 vorbei. Auch er ist auf Premierenfahrt von Frankfurt nach Paris. Im ICE wird die maximale Geschwindigkeit von 320 Kilometer in der Stunde erreicht. Merci. Erstaunlich ruhig braust auch der TGV mit derselben Geschwindigkeit auf der 300 Kilometer langen Neubaustrecke Est-Européenne zwischen Baudricourt, südöstlich von Metz, und Paris. Fahrzeit 1 Stunde, Kosten mehr als 3 Milliarden €. Wo die Grande Nation klotzt, kleckert Deutschland eben nur. Ja, der heutige Tag war sicherlich ein erfreulicher Anlass und hat uns gezeigt, was Hochgeschwindigkeitsverkehr im europäischen Sinn bedeutet. Aber er zeigt uns gleichzeitig eben, dass unsere westlichen Nachbarn nur noch ein Stück von rund 90 Kilometer benötigen, um von Paris bis an die Grenze, bis an den Rhein, mit Hochgeschwindigkeitszügen zu fahren. Während man in Deutschland bisher vergeblich auf die Neubaustrecke Stuttgart-München wartet, immerhin Teil der europäischen Magistrale Paris-Budapest, ist Frankreich bereits im 21. Jahrhundert angekommen. Der TGV ist für die französischen Staatsbahnen SNCF aber nicht nur Überbringer französischer Ingenieurskunst. Bei diesem Projekt kommen sich zunächst die Städte näher und natürlich auch die Länder. Das macht einen Teil der Begeisterung bei der Zusammenarbeit aus. Wir möchten, dass Deutsche häufiger nach Frankreich und Franzosen öfters nach Deutschland kommen. Es soll mehr internationalen Hochgeschwindigkeitsverkehr in Europa geben. Zur Premierenfahrt am 25. Mai fahren TGV und ICE Seite an Seite im Pariser Bahnhof Gare de l'Est ein. Seit dem 10. Juni wird die Strecke Stuttgart-Paris ausschließlich vom TGV bedient. Die Frankfurter werden den französischen Renner dagegen nicht zu sehen bekommen. Zwischen Main und Seine pendelt der ICE. Nach so viel Raserei haben wir uns etwas Ruhe verdient. Wir gehen in die Schweiz und gratulieren zum Geburtstag. Die Gotthardbahn, eine der schönsten Bahnlinien, die es überhaupt auf der Welt gibt, wird 125 Jahre alt. Herzlichen Glückwunsch. Mit Volldampf durch den Tunnel. Ein gespenstisches Abenteuer. Die schweizerischen Bundesbahnen feiern mit diesem Spektakel den 125. Geburtstag einer der wichtigsten Transitstrecken Europas, der Gotthardbahn.
Der Weg über das Gotthardmassiv ist seit dem Mittelalter eine wichtige Nord-Süd-Verbindung. Für Pilger und Kaufleute war die Reise über den Gotthardpass jahrhundertelang durch Strapazen gekennzeichnet. Das änderte sich erst mit der Eisenbahn. Und noch heute ist das Gotthardgebiet Zeuge verschiedener Verkehrswege. Wir sind hier in Inczi, einem verkehrstechnisch äußerst spannenden Ort, weil sich hier auf engstem Raum alle Verkehrswege über den Gotthard eigentlich treffen. Wohl am bekanntesten die Autobahn aus den 60er Jahren. Die Kantonstraße von 1827, die Eisenbahn und ein alter Saumweg aus dem 12. Jahrhundert. Bei der Einweihung der Strecke 1882 wurde die Gotthardbahn wie ein Weltwunder bestaunt. Der Anblick dieses Jubiläums-Sonderzuges ist heute ebenfalls berauschend, selbst bei Regen. Bei Lokführer- und Eisenbahnfans schwebt seit jeher ein Mythos über der Gotthardstrecke. Für die Reisenden kommt die Beschleunigung des Verkehrs damals einer Revolution gleich. Das war ein großer Sprung nach vorne, nachdem vorher die Postkutsche von zum Beispiel Basel nach Mailand 50 Stunden dauerte. Das hat sich dann auf 8 Stunden reduziert. Die Kirche von Wassen ist eine Art Wahrzeichen der Strecke. Um einen Höhenunterschied von rund 200 Metern zu überwinden, schraubt sich der Zug mittels Kreiskehrtunnels hinauf. Dabei schlängelt er sich gewissermaßen um die Kirche herum. Man sieht sie dadurch von verschiedenen Seiten und plötzlich erblickt man die Kirche unterhalb des Zuges. Ein neuer Wagen versucht das Phänomen der Kreiskehrtunnel zu verdeutlichen. Benvenuti a bordo della carrozza Pangottardo. Pangottardo heißt er und wurde extra für das Gotthardjubiläum gebaut. Also jetzt sind wir im Abschnitt mit den Kehrtunnels und wir sind jetzt konsequent während 25 Minuten Richtung Südpol ausgerichtet. Damit wollen wir eigentlich den Leuten aufzeigen, erstens, wie ist die Streckenführung beschaffen und insbesondere natürlich das subjektive Erlebnis des Kehrtunnels, wenn es dann wirklich um 270 oder je nachdem bis 360 Grad dreht. Also jetzt schauen wir immer noch Richtung Südpol und der Zug fährt eben jetzt, was muss ich sagen, das wäre dann Richtung Westen. Momentan fährt der Zug in Richtung Mailand. Bei der Rückfahrt schaut der Reisende immer nach Norden. Doch egal ob Nord oder Süd, man dreht sich im fahrenden Zug und fragt sich, wo man eigentlich ist. Es ist schon ein wenig abgefahren und wer sich im Pangottardo vor lauter Drehen nicht zurechtfindet, wird zumindest über die Baugeschichte der Gotthardbahn aufgeklärt. 1872 begannen die Bauarbeiten. Die Mineure arbeiteten im Tunnel unter extremsten Bedingungen. 177 Menschen mussten bei den Tunnelbauarbeiten sterben. 64 weitere Tunnel und Galerien sowie 223 Brücken und Durchlässe wurden in 10 Jahren gebaut. Am 1. Juni 1882 schließlich fährt der erste fahrplanmäßige Zug auf der Gotthardbahn. Hier nachgestellte Bilder. Und auf den Tag genau, 125 Jahre später, rollt dieser Jubiläumssonderzug im Bahnhof Göschenen ein. Für die Gotthard-Dampflok, auch Elefant genannt, eine Verschnaufpause hier oben am Nordportal des Gotthardtunnels. Die Gotthardbahn ist eine der ersten Transitrouten von europäischem Rang und machte damals Normierungen im Eisenbahnwesen notwendig. Die Wagen verkehrten ja in mehreren Ländern und damit das Personal mit den Wagen aus der Schweiz auch in Deutschland umgehen kann, war dann Bedarf da, gewisse Dinge zu vereinheitlichen. Zum Beispiel der Wagenschlüssel, ein Vierkantschlüssel, den jeder Eisenbahner in Europa heute in der Tasche hat, damit man überall eben zum Beispiel Schränke öffnen kann, wie hier. Dieser Schlüssel passt bei deutschen Wagen, bei italienischen Wagen, aber auch bei diesem Schweizer Wagen. Und so kann das Eisenbahnmaterial eben in allen Ländern international genormt verwendet werden. Den Schlüssel gibt es also seit 1882.
125 Jahre lang rollen nun Züge durch den Gotthardtunnel. Die schweizerischen Bundesbahnen feiern dieses Ereignis noch das ganze Jahr über mit Sonderfahrten, Bahnhofsfesten und vor allem viel Eisenbahn. Anfang Dezember bringen wir eine umfangreiche Dokumentation über den Gotthard in Eisenbahnromantik. Bis dahin ist ja noch ein wenig Zeit, da können Sie etwas Sinnvolles machen, beispielsweise den Ehrenlokführerschein. Bilder, die Männerherzen höher schlagen lassen. Einmal Lokführer sein. Thomas Rug vom Beruf IT-Berater erfüllt sich diesen Kindheitstraum. Und dieser Mann macht's möglich. Herr Rug, kommen Sie doch mal bitte rüber. Dirk Bahnsen, kaufmännischer Leiter der Rügenschen Kleinbahn, hat eine Idee gehabt, die erwachsene Männer zu kleinen Jungs werden lässt. Wir sind so oft schon angesprochen worden, ob man die Dampflok nicht mal auch selber fahren kann. Wir haben gesagt, gut, das machen wir. Wir bieten jetzt die Möglichkeit, jeder kann bei uns, der mindestens 18 Jahre alt ist, einen sogenannten Dampflokführerschein erwerben, einen Ehrenlokführerschein, der mit einem Zertifikat von uns, von der Rügenschen Kleinbahn, abgeschlossen wird. Den Theoriekram und die praktische Einweisung hat Lokführerlehrling Thomas Rug schon hinter sich. Nun dampft er los. Zum ersten Mal Lokführer auf dem rasenden Roland. Heizer Ronny Vreh ist seit 30 Jahren dabei. Er hat es im Gefühl, wann er die nächste Schippe Kohle nachlegen muss. Die rote Handkurbel ist die Steuerung. Auf der Schiene heißt das vorwärts oder rückwärts, aber auch halbe oder volle Kraft. So eine alte Dampflok zu lenken, das weiß Thomas Rug jetzt, erfordert höchste Konzentration und ganzen Körpereinsatz. Dreck, Lärm und Hitze, das gehört auf dem Führerstand einer Dampflok dazu. Egal. Ein Kindheitstraum. So, Jim Knopf und Lukas, der Lokomotivführer. Ja, wenn wir auf einer Dampflok stehen. So, als kleiner Junge. Und das habe ich zum 40. Geschenk gekriegt. Ja, und jetzt mache ich das halt. 720 € kostet das Vergnügen. Ganz schön viel Geld. Unterkunft und Verpflegung gehen extra. Nach 10 Tagen Lokführerkurs, Glückwunsch und Urkunde. Thomas Rug ist mindestens so stolz wie damals vor 20 Jahren, als er den Führerschein bekam. Die Resonanz ist großartig. Wir haben mittlerweile über 500 Ehrenlokführer hier schon ausgebildet. Die Resonanz ist sogar so groß, dass die Leute mit Begeisterung wiederkommen und Wiederholungslehrgänge hier bei uns absolvieren. Dass sich dabei keiner auch vor der Drecksarbeit drückt, Ehrensache. Denn am nächsten Morgen geht's wieder los. Kilometer fressen als Ehrenlokführer auf dem rasenden Roland. Unser nächstes Reiseziel, liebe Zuschauer, ist bereits angeschrieben. Es geht nach Dortmund zur internationalen Modellbauausstellung. Die findet jedes Jahr im April dort statt. Mehr als 100.000 Zuschauer waren dabei, wir natürlich auch. Und der nun folgende Film ist gleichzeitig auch der Hauptteil dieser Sendung. Eine wunderschöne Anlage im H0-Maßstab 1:87 hat der Holländer Peter van den Wildenberg erschaffen. Eine Welt, bei der man die Modelleisenbahn erst auf den zweiten Blick sieht und deren Faszination wirklich im Detail liegt. Man traut seinen Augen kaum, so lebendig sind die Akteure. Ich bin auf das Idee gekommen, etwas zu machen und viel bewegliche Sachen darin. Sieht man ein Gleis und viel da umheim. Und so bin ich auf die Idee gekommen, vor so eine Anlage zu bauen. Freund Adebar und Gemahlin haben es sich im Trabi bequem gemacht, beziehungsweise wegen Platzmangels auf dem Dach desselben. Dagegen haben die Bewohner eines Streichelzoos großen Gefallen an traditionellem Kinderspielzeug gefunden. Viele der Glanzlichter sind der Realität entnommen. Ich stand in einem Garten und sah einen Maulwurf hochkommen. Und ich dachte, das kann auch auf meiner Anlage. Und so entstanden alle Ideen auf die Anlage. Der kleine Maulwurf und sein Kumpel spielen ihre Variante von Mensch, ärgere dich nicht.
Und der Gärtner schaut entgeistert auf seinen einstmals so englischen Rasen. Begeistert sind dagegen die Betrachter, ähnlich wie das Federvieh im Nachbarbauernhof über den üppig gedeckten Tisch. Die Hühner auf die Anlage finde ich sehr schön. Und die Hund mit dem wackelnden Schwanz finde ich auch sehr schön. Ja, und so sind viele Sachen, die ich schön finde. Eine schöne kleine Welt voller großer Wunder, in der hart gearbeitet wird. Die Eisenbahn gehört natürlich auch dazu und der Fisch, der den Angler nur ärgern will. Alles, so scheint es, ist in Schwung. 25 winzig kleine Motoren bewegen dieses Kunstwerk, das die späten 50er Jahre widerspiegelt. In 20 Monaten habe ich diese Anlage gemacht. Jeden Tag 7, 8 Stunden. Fulltime-Job. Fulltime-Job. Aber alle Mühen haben sich gelohnt. Die Anlage ist ein wahrer Augenschmaus. Nächste Station ist das Sägewerk Friedl in Unterfranken. Erbauer und Besitzer des Werkes und der gesamten Anlage ist Karl-Heinz Friedl aus Ebersdorf, ein passionierter N-Bahner. Von Zeit zu Zeit muss er seine Gleismund-Blasreinigung einsetzen. Fliegen doch beim Sägen Späne umher, die beim Fahrbetrieb höchst störend sind. Jetzt ist das Gleis frei. Das Schaulaufen kann beginnen. Vom Aussehen her gefällt mir das besser, wenn ein langer Zug fahren kann, als in H0 nachher die kurzen mit 4, 5 Wagen. Und ich wollte die Anlage eigentlich so bauen, dass sie bei mir im Dachboden reinpasst. Nur ist sie dann leider zu groß geworden, also für Ausstellungen schon gut. Brauchen Sie einen neuen Dachboden? Ja. Die Modellbahn hat eine Spurweite von 9 mm. Deshalb wird die Baugröße auch als N bezeichnet. Maßstab 1:160. Der Vorteil der langen Züge wird hier wirklich offensichtlich im fränkischen Mittelgebirge mit seinen 2 Hauptstrecken. Friedl hat die Eisenbahnleidenschaft schon in frühester Jugend begierig in sich aufgenommen. Wir haben als Kinder zu Hause schon, der Vater immer zu Weihnachten eine Anlage aufgebaut. Und dann zwischen 15 und 18, 20, da ist es dann ein bisschen zurückgegangen. Da sind die Frauen dann in den Vordergrund getreten. Und nachdem ich von der Bundeswehr entlassen worden bin, vom Entlassungsgeld, habe ich mir dann eine Anfangspackung gekauft, in Spur N, und habe dann angefangen. Und seither hat sich die Begeisterung noch verstärkt. Und was diese Begeisterung zu leisten vermag, zeigt jedes einzelne Motiv. Der Bauernhof mit seinen zahllosen Eigenbauten ist eine perfekte Arbeit, bis hin zur Heuernte. Der Zugverkehr, Epoche 3 und 4, verläuft nahezu reibungslos. Dennoch gibt es immer noch etwas zu verbessern. Ja, aber ich will mal versuchen, dass wir immer noch ein bisschen verfeinern, ein bisschen verbessern. In der Elektronik hakt es noch ein bisschen, weil wir analog fahren. Und wenn das dann einmal alles läuft, ich habe auch in Coburg einen Raum gemietet jetzt, wo ich die Anlage aufstellen kann und kann es auch unter ein Jahr mal fahren. Die Modulanlage ist ein wahrhaftes Meisterstück auf einer Länge von 26 Metern. Jedes Jahr bringt es die internationale Modellbaumesse in Dortmund auf eine 6-stellige Besucherzahl, wobei die Halle 8 am intensivsten belagert wird. Alle gängigen Modellgrößen sind dort vertreten. Auch die 30 Anlagen sind wieder vom Feinsten, sodass wir uns immer wieder bange fragen müssen, was soll man weglassen? Die Nenngröße TT, das ist die Abkürzung für den englischen Begriff Tabletop, was so viel heißt wie ideale Tischbahn. Diese Größe, Spurweite 12 mm, Maßstab 1:120, war in der früheren DDR eine ernsthafte Konkurrenz zur Standardmodellbahn H0. Weil TT einfach mal die ideale Spur ist. Nein, H0 zu groß, einfach von den Platzverhältnissen. Und N ist mir persönlich schon wieder zu klein. Deswegen, also TT ist schon eigentlich die ideale Spur. Und jetzt wirklich, jetzt wird ja die Auswahl wird immer größer. So. Wie zum Beispiel die Diesellok Herkules in Silber und Gelb.
Die Liebe zu dieser Größe zieht sich auch bei dem Modellbahnclub Oranienburg durch alle Generationen. Wir haben von jung bis alt alles dabei. Also unser Kleinster ist jetzt, glaube ich, 10. So, aktiv auch hier bei uns an der TT-Anlage mit dabei. So, aber muss jetzt in die Schule, keine Chance. So. Ja, und dann geht es hoch bis 75, 80 Jahre, ist alles vertreten im Verein. Mit 80 klettert man zwar nicht mehr auf Bahnsteiggdächern herum, man lässt die Modellzimmermänner arbeiten, für die aber der Anblick von DB-Fahrzeugen neu ist. Hier sind wir jetzt mit den Bundesbahnfahrzeugen unterwegs. Normalerweise fahren wir in der Epoche 3/4 der Deutschen Reichsbahn. Kleinbahnidylle, egal ob mit Bundesbahn- oder Reichsbahnfahrzeugen. Und die Idylle wächst weiter. Auch für die Oranienburger gilt, Stillstand ist Rückschritt. Wir wollen zum Beispiel diese Anlage jetzt wieder erweitern um 2 weitere Teile, um einfach wieder noch was Interessanteres zu machen. Und natürlich weiter durch die Welt reisen, weil das ist ja eigentlich das, was es ausmacht. Das dann den Leuten zu präsentieren, was man bei uns im Clubraum gemacht hat und dann zu sehen, wie sich die Leute darüber freuen. Und die Leute haben sich gefreut. Man muss feststellen, dass sämtliche Anlagen, die vom Modellbahnverband eingeladen wurden, den Ansprüchen gerecht geworden sind. Züge im Modellmaßstab faszinieren nach wie vor. Manch einem konnte es gar nicht zugig genug sein. Mit diesen Bildern verabschieden wir uns von den TT-Modellbahnern aus Oranienburg. Und machen einen Sprung und fahren weiter auf der Rhätischen Bahn, die vom Modellbauteam Köln in wenigen Monaten erschaffen worden ist. Dabei lässt man nicht nur Züge durch die waldreiche Landschaft zuckeln, nein, man vergrößert den Baumbestand auf der Anlage in Verbindung mit praktischen Tipps. Sie sehen hier etwa 1200 Bäume auf der Anlage stehen und die sind alle mit diesem Grundmaterial gemacht worden. Das ist eine Bastelpackung, die können Sie also im Laden kaufen. Es sind 10 Rohlinge drin. 10 Rohlinge ergeben, wenn man die zusammengeklebt hat, 5 dieser Bäume. Grünmaterial ist auch dabei. Und dann muss man grundsätzlich jeden zweiten Ast vom Stamm nach außen wegbiegen. Und das ergibt zum Schluss einen Baum. Schön rund, ja, das ist ein Tannenbaum. Und wir haben hier jetzt den Leim in der Butterbrotsdose stehen. Das ist nicht eine Dose, weil wir Hunger haben, sondern Sie brauchen ja nicht mehr Leim, als der längste Ast lang ist. Und deshalb die Butterbrotsdose. Wir drehen den zweimal da drin rum, ein bisschen abtropfen und dann kommen die Flocken da drauf. Immer drauf werfen, nicht reinschieben, weil dann schieben Sie den Leim von den obersten Ästen, schieben Sie nach unten weg, dann haftet nichts mehr. So, und jetzt haben Sie einen Tannenbaum. Oh, Tannenbaum, wie grün sind deine Blätter. Wenn Sie meinen, wir hätten uns in der Jahreszeit geirrt, stimmt das vielleicht. Aber Weihnachten kommt schneller, als man denkt. Und Weihnachtsbäume gibt es auch im Westentaschenformat. Dieser Weihnachtsbaum ist während der letzten 3 Messetage entstanden. Das ist ein Baum, der ist 15 mm hoch, beleuchtet mit 10 Leuchtdioden. Der hat Schmuck bekommen, Weihnachtsbaumkugeln, kleine Sterne, Halbmonde und obendrauf ist ein kleiner goldener Engel. Die kleinste Spurweite mit dem kleinsten Tannenbaum der Welt. Damit den Betrachtern ein Licht aufgeht, was im winzigen Maßstab 1:220 noch machbar ist. Die Miniaturisierung scheint nach unten keine Grenzen zu kennen. Es fällt auf, dass die Anlagen lebendiger geworden sind, lebhafter. Verantwortlich dafür sind die Leucht- und Lichteffekte, die den größeren Spurweiten immer näher kommen. Und natürlich die individuellen Leistungen einiger Z-Bahner, die den Ehrgeiz haben, auch auf 6,5 mm breiten Gleisen Bahnen vorbildlich fahren zu lassen. Nicht zu vergessen Funktionsmodelle wie die alte Schmiede. Bei der Schmiede kann man zum einen sehen, dass sich der Blasebalg betätigt, dazu der Schmiedehammer und man kann das Schmiedefeuer erleuchtet sehen. Bei der kleinsten Modellbahngröße gibt es die Modellfreunde mit den größten Bemühungen, etwas Großes zu leisten. Auch wenn groß in diesem Fall ganz klein heißt. Aber wir sagen, kleine Welt, ganz groß. Und jetzt wechseln wir wirklich zu einer kleinen Welt im Großen. Spurweite 45 mm, Maßstab 1:32.
Mit einem kleinen Betriebswerk, bei dem jeder Mann gebraucht wird. Wie in Wirklichkeit. Jeder Mann hat seine Spezialität. Die Vitrinen ist von Patrick, die Begrünung ist von Guido, die Elektronik ist von Jan. Und unser Name, PAJ, ist Patrick Alain Jan. Patrick Alain Jan. Und rechts Guido, der kam erst nach der Namensgebung zur PAJ. Wir haben keinen Clubraum, aber wir basteln in die Keller oder in die Garage. Und die Information wieder bei Internet, und eine Leute wohnt 100 Kilometer von meinem Hause, die andere noch einen anderen Platz. Und ja, das Basteln lange ferngesteuert. Aber mit einer unheimlichen Liebe und Präzision. Das ist eine ganze Fantasieanlagen mit einer Lokschuppe für kleine Lok. Wir haben das entwickelt für Leute, die Spur 1 haben. Die haben keinen Platz für eine riesige Anlage. Also das ist die perfekte Anlage in einem Zimmer zum Beispiel. Ein dreidimensionales Kunstwerk anstelle eines schnöden Bildes an der Wand. Wir haben auch ein System entwickelt, like in England, a fiddle yard. Sie haben die Möglichkeit, mit vielen Loks einen kleinen Raum viel Betrieb zu machen. Ja. Modellbahner Glück auf einem fein gestalteten Quadratmeter. Jedes Mal, wenn wir in Dortmund oder eine andere Ausstellung kommen, probieren wir mit einem neuen Konzept zu kommen. Ja, das ist unser Rezept. Ein Rezept mit Pfiff und eine Veranstaltung unter Dampf. Jetzt, liebe Zuschauer, haben wir noch einen Tipp in eigener Sache. Wann und wo? Welche Lokomotiven zum Einsatz kommen? Als Eisenbahnromantik-Clubmitglied wissen Sie mehr. Für 50 € im Jahr erhalten Sie exklusive Angebote, eine DVD und die regelmäßige Clubzeitschrift mit Informationen zu unserer Fernsehreihe. Haben Sie Interesse? Dann schreiben Sie an Eisenbahnromantik-Club, Postfach 5324 in 79020 Freiburg. Das, liebe Zuschauer, war Eisenbahnromantik, heute mit der Sendung Rasende Züge, bimmelnde Bahnen. Das war es von dieser Stelle aus. Machen Sie es gut. Bis denn und tschüss.